Soweit der Finanzminister, und im Studio ist jetzt Otto Fricke, FDP, haushaltspolitischer Fraktionssprecher. Schönen guten Morgen. Schönen guten Morgen an diesem ersten Herbsttag. Ja, sozusagen, Herr Fricke. Wir müssen über den Etat sprechen, also diese sogenannte Finanzierungslücke von 12 Milliarden Euro. Ich weiß, dass die FDP sagt, das sei keine, weil die durch eine globale Minderausgabe gedeckt sei. Aber die Union sagt, das ist unseriös. Was sagen Sie? Naja, also die Union sagt, dass es unseriös ist. Und wenn man sagt, okay, was ist deine Alternative, kommt nichts. Und das würde ich immer jedem empfehlen. Wer jemand anderen kritisiert, was sogar demokratische Pflicht ist, muss dann auch sagen, was die Alternative ist. Hat er keine, ist das eine Show. Diese 12 Milliarden sind zu hoch, will ich deutlich auch sagen. Ist auch etwas, was ich mit meinen Kollegen von Grünen und SPD im Haushaltsverfahren runterbringen will. Denn Haushaltsgesetzgeber ist das Parlament. Aber das ist keine Lücke in dem Sinne, sondern das ist, liebe Regierung, wenn du das Geld bekommst, musst du bei all deinen Ausgaben aber gucken, dass du am Ende 12 Milliarden nicht ausgibst. Was das ist, müssen wir sehen. Und das Zweite aus Erfahrung ist leider, dass die Regierung es und vor allen Dingen auch, ich gebe mal Beispiel im Bereich Verkehr, Investitionen, nicht schafft, die Investitionen so schnell rauszugeben. Dennoch, ganz klar, das muss noch ein Stück runter. Alles andere wäre nicht wirklich haushaltsklar und wahr. Aber die Ressorts werden ja wohl sagen, nee, Moment mal, bei mir werde ich bestimmt nicht einsparen. Also wo nehmen Sie es her? Ja, das können die Ressorts aber nicht einfach. Das Erste ist ja ein gemeinschaftlicher Haushaltsentwurf. Man tut ja so, da ist der Christian Lindner jetzt hingegangen, hat mal so Zahlen aufgeschrieben. Nein, das ist ein Kabinettsbeschluss, der vorher mit allen Ministern auch besprochen worden ist. Und das heißt, alle Ministerien wissen, upsa, ich muss einen gewissen Anteil am Ende des Jahres muss ich schauen. Wo geht etwas? Wo kann ich jetzt schon erkennen, dass bestimmte Abflüsse nicht erfolgen? Aber auch, wo könnte ich möglicherweise dadurch, dass ich vielleicht doch noch mal an Leistungsgesetze herangehe, Ausgaben reduzieren. Denn, und das ist für mich so das, was mich am Haushalt frustriert, der Haushalt ist ungefähr so hoch wie im Vorjahr. Das heißt aber dann, eigentlich müsste ja jedes Ministerium gleich viel haben. Das Komische ist nur, wir haben Ministerien, die haben weniger, weil andere Ministerien, Arbeit und Soziales ist hier das beste Beispiel, mal ebenso 3 Milliarden mehr brauchen als im Vorjahr. Und die musst du irgendwo anders einsparen. Und da sage ich dann auch, nach Größe sind andere dann mehr verpflichtet. Es bleibt aber, Herr Fricke, so ein bisschen der Eindruck, dass dann da eben doch da was gespart, da was gemacht, dann wird in gewisser Weise getrickst. Außerdem sind noch 2,4 Milliarden Euro trotzdem offen im Haushalt. Also irgendwo müssen Sie nachbessern. Na, nein, ich sage nicht nachbessern, sondern nochmal. Die Verfassung sagt klar, der Einzige, der einen Entwurf machen kann, ist die Bundesregierung. Der Einzige, der das Haushaltsgesetz, und es ist ein Gesetz, nicht irgendein Beschluss, machen kann, ist der Bundestag. Und dazwischen sind Verhandlungen, Arbeit, es werden neue Wirtschaftszahlen kommen. Man muss sich das sehr, sehr genau angucken. Und weil wir ja auch parallel das Thema Migration haben, auch hier müssen wir gucken, selbst wenn man Migrationspolitik nicht nach Finanzmitteln machen kann. Wenn wir eine Beschränkung erreichen, hat das dann auch Folgen bei den Ausgaben. Ich glaube, es muss diese haben, aber dieser Weg ist der, den die Haushälter als Aufgabe haben. Das ist so die Detailarbeit, die man auch zu Hause nicht so gerne macht, wenn es um die Frage mit den Zahlen geht. Naja, also jedenfalls, so wie es im Moment aussieht, ist es nicht so, dass es harmonisch wäre. Und wo Sie die Wirtschaft ansprechen, auch da sind die Prognosen nicht günstig. Herr Fricke, eins ist noch ganz wichtig. Die FDP versucht ja gerade mit einer Klage den Soli abzuschaffen, den Solidaritätszuschlag, der noch gilt für Besserverdiener und Unternehmen. Wenn er aber abgeschafft wird, dann fehlen noch mal 12 bis 13 Milliarden im Haushalt. Also Ihre eigene Partei sägt am eigenen Entwurf. Na, meine eigene Partei sagt das, was sie immer schon gesagt hat und macht nicht, oh, jetzt bin ich aber in der Regierung und jetzt auf einmal will ich den Soli nicht abschaffen. Wir halten den Solidaritätszuschlag, der übrigens auf alle Kapitalerträge geht, egal wie viel man verdient, egal ob es die kleine Lebensversicherung oder Ähnliches ist, halten wir weiterhin für falsch. Und dann ist die Aufgabe danach. Und natürlich ist das viel Arbeit. Aber wenn es nicht viel Arbeit wäre, dann wäre es ja ganz leicht. Und ich sage mal, dann könnte es ja jeder, selbst die Opposition. Aber wäre doch seriöser, wenn der Finanzminister von der FDP nicht sozusagen seiner eigenen Klage oder seinen eigenen Plänen widerspricht, indem er einen Etat entwirft, wo dieses Geld weiterhin eingeplant ist. Naja, das hängt von der Frage ab. Jetzt kommt das Interessante. Sagt die Bundesregierung das oder sagen das die FDP-Abgeordneten aus der letzten Legislatur, die diese Klage angestrengt haben? Und da bleibt die FDP bei ihrer Linie. Die Bundesregierung sagt, nein, wir halten das für richtig. Und da bin ich dann wirklich der Meinung, du musst auf der einen Seite für das kämpfen, wo du als Partei und Fraktion verstehst und dann nicht sagen, oh, jetzt bin ich an der Regierung, jetzt nehme ich mal die Klage zurück. Und zweitens, wenn du dann Erfolg hast, dann kommt die Arbeit und dann musst du es umsetzen, aber eben erst dann. Und das sage ich im Hinblick auf Verfassungsgerichtsurteile, da hat man schon manches erlebt. Da musst du eben arbeiten, konkrete Vorschläge machen und, das ist das Schwierigste beim Haushalt, du musst eben auch manchmal sagen, nein, das gibt es nicht. Viel Glück dabei. Otto Fricke, vielen Dank. Danke.